Wir sind gerade in Carrícola, ein kleiner Ort in Spanien, und wir machen eine kleine Wanderung. Und ja, ich zeige euch einfach mal ein paar coole Orte. Wir befinden uns hier gerade bei einer Brücke und diese führt über die Brücke einen kleinen Wasserbach entlang. Zeige ich euch gleich nochmal von da oben. Und so sieht das Ganze jetzt einmal von oben aus. Dann gab es noch ein kleines Fest in unserem Ort wegen Ostern und diesen kleinen süßen Wasserfall.